Morgen nichts arbeiten, geht mir egal, Schnauze voll haben, wirklich, Schnauze voll. Ich gehe morgen ins Rathaus, deutsche Kurs eintragen, noch ein Jahr Deutsch lernen, in aller Ruhe. Wenn die sagen, Salko, du Deutschkurs schon gemacht, die sage ich alles vergessen. Jetzt im Urlaub, drei Wochen, keine Deutsch reden, alles vergessen. Keine Worte mehr erinnern, nur Scheiße und wenig Geld. Alles andere vergessen. Haja, was bringt mir, wenn ich morgen arbeite? Ich kann es sehen, Schaufel kaputt machen. Du denkst, jemand kommt bei mir, Dankeschön sagen. Aha. Oder Medaille bringen, niemanden interessieren. Deswegen nicht jedes Jahr in aller Ruhe Deutsch lernen. Diese soll arbeiten gehen, mir egal, mich gar nichts interessieren. Und ich warte, bis diese nach Hause kommen, da ein bisschen Sachen machen, essen, zusammen Kaffee trinken und schlafen gehen. Bisschen Leben genießen, Leute. Guck mal, wie diese Leben schnell vorbei, heute, da, morgen weg.